Zusammen, ich bin's, euer Anulu. Oder gleich nicht. Ja, ich weiss, es tut mir leid, ich habe nicht gern mein Gesicht in eine Kamera rein. Ich mache es jetzt ein bisschen einfacher, ich nehme hier das Face-Rig-Programm. Das ist noch recht gut, so noch zu empfehlen. Hä? Das ist noch, ja, der schaut noch hübsch bin ich. So, zum Thema, um was geht's? 100 Abonnenten, wow, merci vielmals. Vielen, vielen herzlichen Dank. Ich hätte nie gedacht, dass ich jemals 100 Abonnenten werde haben. Ich habe angefangen, YouTube-Videos aufzuladen für ein paar Kollegen, ein paar Games zu zeigen. Und plötzlich hat das so ein bisschen angefangen, habe Leute kennengelernt, der Kreis hat sich ein bisschen ausgedehnt. Mein ursprüngliches Ziel war dann mal gewesen, ich habe mal gesagt, wenn ich mal 50 Abonnenten sollte haben, dann bin ich der glücklichste Mensch auf Erden. Und jetzt ist schon das Doppelte, jetzt ist es schon 100. Wow, merci viel, viel mal, ihr seid alles geile Siechen. Ich habe mir lange überlegt, was ich soll machen als Dank für die 100 Abonnenten. Ich habe mir zuerst gedacht, vielleicht mache ich so ein bisschen das Best-of von mir, weil ich ja schon, was habe ich, glaube bis bei 160 Videos da oben. Es sind viele tollpatschige Sachen passiert, ich jetzt da irgendwie so ein bisschen das Best-of machen. Aber es ist noch schwierig. Ich habe alle Videos, die ich oben habe, ich eigentlich gelöscht auf meiner Festplatte. Weil irgendwann ist ja da auch voll und alle Sachen laden, das ist der Qualitätsverlust und wieder hier, wieder Zeug. Und ich musste sagen, ich wär selber nicht zufrieden mit der Qualität, die ich herbringen mit diesem Video. Darum lasse ich das jetzt sein. Sonst irgendwie, weiss nicht, was machen. Ich habe mir lange Gedanken gemacht, aber es kommt mir einfach nicht in den Sinn. Es tut mir leid, es kommt mir einfach nicht in den Sinn, wirklich nicht. Das Einzige, was ich machen kann, ist hier 100'000 Mal merci, merci, viel, viel mal sagen und ich hoffe, ich werde euch in Zukunft noch weiterhin können gut unterhalten mit meinen Videos. Was ich aber jetzt hier werde machen, als Dank für die 100 Abonnenten, jeder von meinen Abonnenten, wartet jetzt, wie sage ich es jetzt am gescheitsten? Ich verlose ein Spiel. Und zwar einfach ein Game Key von Steam. Und zwar, das Spiel darf einfach bis zu 20 Franken kosten. Es darf natürlich deine Alterslimite nicht überschreiten. Ja, das wäre eigentlich das einzige Anfangskriterium. Wie du zu diesem Game Key kommst. Hier unter diesem Video. Du in den Kommentaren schreiben, warum genau du den Game Key verdient hast. Und das wird laufen bis zum, was haben wir jetzt heute? Also das Video, jetzt wird das auch der 5 sein, wenn ich das auflade. Das wird laufen bis am, sagen wir, Donnerstag, 28. Mai. Dann werde ich der Gewinner von diesem Game Key bekannt geben. Mit einem neuen Video. Der wird dann wir müssen quasi eine Freundschaftsanfrage schicken bei Steam, dass ich ihm wird der Game-Link können schicken. Also ist egal, was für ein Spiel, es darf einfach nicht mehr als 20 Franken kosten. Ich lasse mich auch nicht auf Deal ein. Zum Beispiel ein GTA 5, das 50er kostet, dass ich jetzt 20er dran zahle und du dann den Rest. Also ein Spiel, aber es darf 5 lieber kosten oder es darf, kann 19,90 kosten. Einfach etwas dort dazwischen. Natürlich auch Nicht-Abonnenten von mir haben die Möglichkeit, das zu gewinnen, wenn wir ja, einfach der mit der schönsten Story, wieso das genau er jetzt den Key verdient hat, überkommt nachher den Key von mir. Und vielleicht zocken wir dann auch noch eins zusammen. Wer weiß, die wir mal anschauen. Ja, was sollte ich da noch sagen dazu? Es wird in der naher Zukunft, ihr habt sicher mitbekommen, dass wir jetzt recht viele Leute zusammen sind, wo wir da am Zocken sind. Da mit meiner TTT und Seven Days to Die Truppe. Und jeder, Es wäre schön, wenn man noch ein bisschen eben die verschiedenen Perspektiven, die wir ja eigentlich gerne aufnehmen, und wir jetzt so ein paar andere, die auch noch aufnehmen, die sind auch alle verlinkt hier unter diesem Infovideo. Und wir haben etwas Spezielles, Grosses geplant. Behaltet die Augen offen. Es wird nicht mehr lang gehen, werden wir euch nach dies nach ein bisschen hier auf diesem Kanal informieren, mit den Videos. Ich will gar noch nicht zu viel sagen, aber es wird auch gross. Es wird geil. Es wird abgehen. Weil mein Problem ist langsam, dass ich zu viele Games habe, die ich spiele, die ich will aufnehmen will, und ich kann nicht 10 Videos pro Tag hier auf meinem Kanal aufladen. Das ist noch schwierig. Aber ich werde noch gar nicht zu viel erzählen hier. Einmal noch einmal, merci vielmal für die geile Zeit, die ich bis jetzt mit meiner geilen Community hier dürfen haben, mit euch. Ich hoffe, ihr werdet auch weiterhin Spass haben mit meinen Videos und ihr werdet mir auch weiterhin treu bleiben. In dem Sinn, macht's gut, merci vielmal und vergesst nicht zu kommentieren, wieso das ihr der Key sollte gewinnen. Tschüss zusammen, euer Nuli. Hallo, hallo, 1, 2, sag ich mal hallo, hallo, 1, 2. Hallo, hallo. Hallo, 1, 2. Ist gut, merci. Hallo, hallo, wie sieht's aus? Sag du mal etwas. Ich sage mal etwas, ich sage mal etwas. Ich sag mal etwas. Ja. Oh, sag mal etwas da, sag mal etwas. Ich sage mal etwas da, ich sage mal etwas da. Oh, das war wieder mal ein Outtake-Test da. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge 7 Days to Die mit dem Randall Man. Excuse, da müssen wir noch mal durch. Jesus Gott, Entschuldigung, immer noch einmal.